Einige der Waffendaten haben sich seit Ihrem letzten Einsatz geändert. Sie sollten das überprüfen. Mit all den Waffen fühlen Sie sich sicher wie im Paradies, Mitchell. Los, unterziehen Sie sie einem Test. Sie können auch die Waffen Ihres Teams bestimmen, Mitchell. Sehen Sie sich jetzt das entsprechende Interface an. Ein Waffenparadies, sagt er. Aber ich bleib bei der da. Vordergriff. Moment. Mit Schalldämpfer. Das verringert allerdings meine Präzision. Und dann nemm ich noch Granaten. Braucht immer. So, dann gibt's jetzt den Staatsstreich. Hey, du hier. Vor wenigen Augenblicken, während der Feierlichkeiten zur Unterzeichnung von NAVSA, dem ersten nordamerikanischen Sicherheitsabkommen, stürmten dem Vertrag feindlich gesonnene Soldaten den zentralen Platz der Stadt. Und gerade erhalten wir die Meldung, dass frühere Informationen über den Tod des kanadischen Premierministers offiziell bestätigt wurden. Was wissen wir über den Verbleib des... Meine Herren, der kanadische Premierminister ist tot und Präsident Valentine verschollen. Wiederhole: Der Präsident wird vermisst. Der mexikanische Vizepräsident hat uns um sofortige Hilfe gebeten. Rücken Sie also zum letzten Aufenthaltsort von VIP 1 vor, zu seinem Fahrzeug am Zócalo. Mitchell, Captain Bowen und Abreu sind vor Ort. Sie müssen für die Sicherheit von VIP 1 sorgen, bis wir die Abholung vorbereitet haben. Verstärkung ist aus Pendleton unterwegs. In der Zwischenzeit sind Marines aus der Botschaft auf dem Weg zu dieser Position. So, ich tät mal sagen, wir müssen den depperten Präsidenten suchen. Wenn er sonst keiner sucht. Okay, Jungs, jetzt müsst ihr euch selbst durchschlagen. Okay, Buam, aus da. Das ist die letzte bekannte Position des Präsidenten. Vergessen Sie nicht, dass Captain Abreu und Bowen beim Präsidenten sind. Wiederhole: Ihr Ziel ist die letzte bekannte Position von VIP 1. Die letzte Position vom VIP 1. Und die war wo? Weiß keine Sau. Ah, da ist. So, pass auf. Wir laufen. Verstehe. Dann tickern se rum. Mona, du hast sie. Da sollten gleich die ersten zwei Todesopfer auftauchen. Mister Allen? Decken bitte, wenn's geht. Wenn's Zeit hast. Hast du Zeit? Schon, oder? Ab und zu mal. Ich gebe Deckung. Er gibt mir Deckung. Gnadenvollerweise. Da hinter mir schon. Dran die da. Ich glaub, die ist immer Nummer. Eine ungepflegte. Unterwegs, Captain. Schnauze. Verstanden. Ich bin hier. Bist du hier? Also er ist hier. Nee, ist da. In Position, in Bereitschaft. Feuerschutz, Roger. Feuerschutz, Roger. So, da hinten mehr. Niki. Aber. Da vorn. Ja, Sir. In Bewegung. Okay, Buam, ich schau mal noch. Ich bin hier. Wahrscheinlich ein Fehler. Und speichern kann ich nicht. Scheiße. Ellen? Optiker. Feuerschutz. Ich glaub, die sind ein bissel sauer. Ich kennt aber, wart einmal. Da hinten durchmarschieren. Was sagt der dazu? Wahrscheinlich ein Fehler. Bin unterwegs. Freunde, festhalten. Dauerfeuer. In Position. In Bereitschaft. So, Kirkland, wie schaut's denn aus? Siehst du was? Ich glaub eher nicht. Ich gebe Deckung. Mein Bruder, da bleiben. Ich bin auf Ihrer Seite, Captain! Ja. Lade nach. Ziel eliminiert. Oh, lieber Gott. So, den hat's ja bröselt. Deckung! Wo? Feindlicher Beschuss. Warte mal, ausräuchern. Mexican Boy, wie schaut's denn aus? Der Mann liegt, oder? Da hinten sitzt noch einer. Warte mal, der Sniper. Den schick ich jetzt. Da viere. Und Abmarsch. Mal schauen, was er treibt. Ich gebe Deckung. Er gibt mir Deckung. Sieht er was? Ja, Sir, in Bewegung. Du darfst. In Position, in Bereitschaft. So, jetzt schau ich mich da. Hätt ich gemeint, da lauert noch einer. Schon unterwegs. So, wir müssen. Da viere, tät ich sagen. Ziel gesichtet. Ja. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Ja, Mann, schieß zurück. Ich gebe Deckung. Bin unterwegs. In Position. Ja gut, ich schau mich noch. Stellt sich wahrscheinlich als Fehler aus. Hallihallo. Ja, gut. Auf jeden Fall marschieren wir jetzt in die Richtung. Tät ich sagen, oder? Sin wir uns einig? Also, mir hat diese Blechdosen. Bin unterwegs. Bin unterwegs. So, hat gespeichert. Hört sich gut an. In Position. In Position. Oh Gott. In Bereitschaft. In Position. Schon unterwegs. Sniper antreten. Freie Schussbahn. Position. Stehe unter Beschuss! Come on, schieß zurück. Kontakt! Bin unterwegs. Der Sniper, warte mal. In Position. Ziel eliminiert. Da rein, den Kopf einziehen. Lade nach. In Position, in Bereitschaft. Abschuss bestätigt. Kontakt. Alter. Was sagt dann? Was ist mit der Vorstellung? Was sagen die Nachrichten? Nix Gescheites, gell? Wie meistens. So, pass auf. Wir müssen da hinten. 239 Meter. Bin unterwegs. Unterwegs, Captain. Ich bin hier. Halte die Position. Ich gebe Deckung. In Position. Oh Gott. Ziel eliminiert. Gegner entdeckt. Ziel am Boden. Ziel eliminiert. Ja gut, holt euch Lichert. Nach amerikanischer Art des Hauses. War der tot? Schon, oder? Doppelt tot. Bin unterwegs.